अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون sind mehrere Ayats. ये आयत जो मैंने तलावत की हैं, पहली आयत है सूरह आले इमरान की। इसका तर्जुमा है कि और चाहिए कि तुम में से एक जमात हो वो भलाई की तरफ बुलाते रहें और नेकी की तालीम दें और बदियों से रोकें, और यही हैं वो जो कामयाब होने वाले हैं। दूसरी आयत सूरह तौबा की है। इसका तर्जुमा है कि मोमिनों के लिए मुमकिन नहीं कि वो तमाम के तमाम इकट्ठे निकल खड़े हों। Diese Ayats, die ich vorhin rezitiert habe, im ersten heißt es aus Surah Al Imran: Und es soll so sein, dass unter euch jene gibt, die zum Guten rufen, das Gute gebieten und das Schlechte verbieten, und die sind es, die Erfolg haben werden. Die zweite Ayat ist aus Surah At-Tawbah. Dort heißt es: Es ist nicht möglich für die Gläubigen, dass sie alle zusammen rausgehen. Warum ist das dann nicht der Fall, dass aus ihnen, von ihren Gruppen jeweils einige sich zusammentun, über die Religion nachdenken und ihre Mitmenschen warnen, damit sie vor dem Verderben gerettet werden? Also sagt, in diesen Ayats hat Allah Ta'ala, wie wir gehört haben, eine Gruppe von Menschen erwähnt, die für die Religion willen ihr Leben opfern, also der
Religion widmen und ihr Leben dafür verwenden, die Botschaft des Islams zu verbreiten. Mit Gottes Gnade ist es so, dass in der Jamaat Ahmadiyya ein System auf der einen oder anderen Art und Weise seit der Zeit von Hazrat Masih Islam vorhanden ist, dass die Leute ihr Leben der Religion widmen, und seit der Zeit von Hazrat Khalifatul Masih II. Radhiyallahu gibt es ein organisatorisches System, wo auch Formulare ausgefüllt werden, und Jamia Ahmadiyya, um die Lehren der Islam zu erlernen, wurde neu organisiert, neu gestaltet, und Muballighs wurden im Ausland geschickt, und sie haben auch Großartiges auch geleistet. Mit Gottes Gnade ist das dann so gewesen, dass sie sich auszeichneten in ihre Tabligh- und Tarbiyat-Arbeit, und diese Arbeit setzt sich bis heute fort, und die Muballighs arbeiten in verschiedenen Ländern auf diesem Gebiet. Unter diesen Muballighs und Murabbis und Muallims gibt es außerhalb von Indien und Pakistan auch in verschiedenen Ländern Leute aus verschiedenen Nationen, die sich hinzugestoßen sind. Insbesondere in den afrikanischen Ländern gibt es eine große Anzahl an Murabbis und Muallims, desgleichen auch in Indonesien. Möge Allah sie alle dazu befähigen, aufrichtig und mit Verbundenheit ihrer Aufgaben gerecht zu werden. Unter den Waqfin, also jene, die ihr Leben der Gemeinde widmen, gibt es auch eine andere Schicht. Zum Beispiel sind das die Ärzte, die Lehrer und so weiter. Aber auf jeden Fall ist das so, dass gemäß den wachsenden Bedürfnissen der Jamaat gibt es auch ein Wachstum in Tabligh-Arbeit und auch in andere Bereiche, wo wir Leute benötigen. Und so wie die Aufgaben wachsen, neue Aufgaben hinzukommen, die Botschaft Ahmadiyyat sich verbreitet, die Menschen zu Ahmadiyyat kommen, so wächst auch wächst auch der Bedarf nach Leuten, die Waqf gemacht haben und diesen Aufgaben ihre Zeit widmen. Wie aus diesen Ayats ersichtlich ist, ist es nicht möglich, dass ein jedes Mitglied der Jamaat seine ganze Zeit diesen Aufgaben widmet. Deshalb sollte es eine Gruppe von Menschen geben, die insbesondere sich dieser Herausforderung annehmen, und obwohl es an anderen Stellen die Aufgabe eines jeden Muslims ist, dass er zum Guten ruft und das Böse, das Schlechte verbietet, aber es gibt auch ein weltliches System, eine weltliche Ordnung, und die muss auch aufrecht erhalten werden. Und jene, die sich diesen Aufgaben widmen, können nicht ihre ganze Zeit den religiösen Aufgaben geben. Und dann gibt es auch Leute, die auch von ihrer Natur aus, von ihrem Charakter aus nicht dazu geeignet sind, dass sie die ganze Zeit diesen Aufgaben, nämlich der Tabligh und der Tarbiyat-Arbeit widmen. Dann gibt es auch nicht
das notwendige Wissen besitzen, um diese Arbeit zu जमात में ऐसे भी बहुत से अफराद हैं verrichten. जो Und dann gibt es auch noch das, अपने ज़ौक़ और शौक़ das की वजह से Problem दुनिया के oder अलावा भी die Schwierigkeit, dass man nicht einen jeden dazu auch ausbilden kann. Deshalb sollte es eine Gruppe von Menschen sein, die dies machen. Und diese Leute sollten sich auskennen mit den Geboten und Verboten Gottes, die sich das Wissen über die Weisheiten dieser Gebote aneignen. Es gibt mit Gottes Gnade auch viele in der Jamaat, die aufgrund ihrer Interesse, ihrer eigenen Bemühungen außer den weltlichen Wissen auch sehr viel an religiöses Wissen angeeignet haben. Aber manchmal oder fast immer ist das so, dass aufgrund ihrer anderen Aufgaben, Beschäftigungen sie nicht ihre ganze Zeit der Jamaat widmen können. Auf jeden Fall ist es so, dass Gott diese Anweisung gegeben hat, dass es für die religiösen Aufgaben eine Gruppe von Menschen geben soll. Und da Islam eine universelle Religion ist, so sollte es aus jeder Schicht und jede Art von Menschen eine Gruppe von solchen Leuten geben. Das heißt, aus verschiedenen Nationen, aus verschiedenen Schichten sollen diese Leute zusammenkommen. Und um dies noch zu verbreiten, sollten diese Leute auch aus verschiedenen Völkern kommen. Aus jedem Volk und aus jeder Schicht und aus jeder Gruppe sollen sie zusammenkommen, weil die Natur, die Denkweise, das Verhalten all dieser Menschen auch unterschiedlich sind und entsprechend ihrer Bedürfnisse soll man auch Tabligh entsprechend gestalten und auch Tarbiyat-Arbeit wird sich dadurch erleichtern. Also hat Allah diese Anweisung gegeben, dass unter den Gläubigen diese Menschen sein sollen, die Tabligh und Tarbiyat arbeiten und dass sie aus alle möglichen Gruppen, Nationen und Schichten kommen. Deshalb ist es in der Jamaat Ahmadiyya so, dass nach diesem Prinzip Leute ihr Leben der Religion widmen. Und wie ich bereits erwähnt habe, ist es mit Gottes Gnade so, dass tatsächlich Mitglieder aus verschiedenen Schichten und Nationen ein Teil dieses Systems geworden sind und auch fortwährend werden. Und wie ich auch gesagt habe, mit den wachsenden Aufgaben der Jamaat ist es auch notwendig, dass diese sich zunehmen und dies wird auch in Zukunft noch mehr unser Anliegen sein, unser Bedürfnis sein. Hazrat Khalifatul Masih, der Vierte, Rahmahullah alayh, hatte diese Notwendigkeiten vorausgesehen und unter göttlicher Leitung das Waqf-e-Nau-Scheme angefangen und der Grund dafür war, dass er den Eltern sagte, dass statt des Falles, dass die Kinder groß werden und dann selbst ihr Leben der Religion widmen, dass die Eltern dies schon vor der Geburt der Kinder im Wege Gottes der Religion widmen, so wie dies die Mutter von Hazrat Isa a.s. machte und sagte: O mein Herr, das, was ich in meinem Bauch trage, das widme ich dir. Das heißt also, dass sie ihn den Aufgaben der Religion widmete. Also akzeptiere